Hoi zusammen, do isch Crown Cletus oder Chris. Hoffe, es geht euch gut. Willkommen bei State of Decay Let's Play Number 9. Nummer 9 für die, die nicht so gut Englisch können. Und was wollen wir da eigentlich jetzt machen? Zuerst vielleicht noch schnell für den Koja. Er hat das in den Kommentaren geschrieben wegen dem Jump Kick, wie der gemacht wird. Und ich versuche, mich dann noch einmal daran zu erinnern, wenn wir in einen Kampf hineinlaufen, und dann kann er das schon geschwind erklären. Also zieht euch das folgendermaßen rein. Jetzt sind wir gestern für nichts hierher gefahren, weil wir starten wieder in unserem Camp. Das ist Leid, der Leid Karre. Ah, shit. Also, dann muss ich jetzt schnell irgendjemand herziehen. We will not tolerate raiders in Marshall. Attacks on fellow survivors will be answered harshly. Okay. Revenge Probieren wir das schnell. Not an excuse. Dispensation of justice is a police matter and we will not condone vigilantism. Whatever. Judge Lawton. Okay. Also, der Jump Kick ist eigentlich LB, also links, der Kleine. Und dann A. Und dann macht er hier den Wrestler-Move. So, schnell fertig machen, die Giele. So, da auch noch schwingen. Jetzt habe ich gestern noch ein bisschen nachgelesen, was man alles so bei diesem Game machen kann. Und habe herausgefunden, dass man auch irgendwie seinen Kollegen kann sagen kann, sie sollen das Zeug holen, das schwere Equipment in den Häusern. Irgendwie mit einem Walkie-Talkie oder so kann man die scheint verständigen. Hat mich aber ein bisschen irritiert, weil ich jetzt noch irgendwie nie auf das wäre hingewiesen worden. Wir tun hier schnell durchsuchen, währenddem, dass der Vollidiot dort draussen keine Blasse hat, was da innen abgeht. Also, einmal gesehen, ist Radio Home. Ja, eben, dann geht es dann länger, bis es daheim ist. Es kann sein, dass sie unterwegs angegriffen werden, Kollegen, wenn wir die kontaktieren. Und darum verzichte ich eigentlich auf das. Dort hängt so einer, he? Yep. Oh, doch, und da einer! Haha, dann bin ich zuvorgekommen. Also. Jetzt fangen wir noch einmal von vorne an. Ja, super. Ja, looten wir auch noch schnell ein bisschen. Ich meine, es schadet ja nichts. Im Gegenteil. Geht wieder ein bisschen Moon zum Verballern. So, das schnell fertig machen. Easy. Da halt auch noch schnell fertig machen. Nein, nein, was springst du raus? Ja, scheiß drauf. Schnappen wir uns den nächsten besten Karren. Unseren Tuned Golf haben wir nicht mehr. Ist jetzt endlich ein bisschen Rostlaube. Aber das spielt ja nicht so eine Rolle. Komm, get the fuck away. So. Also, jetzt gehe ich schnell das Zeug abladen. Und dann ziehen wir los. Now, I'm not saying they've ever murdered anyone in cold blood, but you might want to be on your best behavior with them. That's all. Probably a good thing I didn't bring Ed then. Der Ed. Anything I need to worry So. About with this doctor? No, Doc's good people. He can be a little crusty sometimes, though. Crusty. Der Everybody loves to have Krusty. Doc as a full-time resident. Okay, das heisst, dort wird es richtig abgehen. Wir müssen verteidigen. Sounds like a real old-time country doctor. Da ist irgendwie noch nicht repariert. Ha? Ja, ich weiss auch nicht genau. Da habe ich jetzt nicht so geiles Zeug. Ha? Alles Scharfe ist irgendwie ein bisschen kaputt. Ja, egal. Nur geschwind schauen, wie es aussieht hier mit unserem Training. Moment, schnell. Training, jawohl. Für das brauchen wir 35 Materialien. Wir sind momentan bei 7. Wow. Das ist nicht so viel. Okay. Gut. Schnell schauen, der Marcus ist immer noch müde, oder? Nein. Ah, dann wechseln wir doch eh auf ihn. Genau. Cool. Wie geht's euch am Ed? Das hat nicht so viel. Also. Er ist waffenmässig ein bisschen weniger gut ausgerüstet, aber hat gute Stichwaffen. Wir holen jetzt noch schnell den Überlebenden hin. Ich weiss, ich tue ständig ändern, was ich vorhabe. Wiederum ist es aber auch so, Dass man da einfach frei wie ein Vogel einfach ein bisschen im Game kann rumrözen. Und da ist es doch geil, wenn man gerade das machen kann, wo man Bock dazu hat. Noch schnell schauen, ob wir da innen etwas Gutes finden. Etwas Gutes außer Zombies. So. Easy. Zum Glück kann er da aus dem Stang machen, den Move. So. Edged Weapons Level 3, das ist nice. Jetzt müssen wir mal schauen, ob wir da etwas Gäbiges finden. Machen wir schon ein bisschen Krach, das ist ja nicht so tragisch. Da sind wir jetzt näher und jetzt tun wir Radio Home. Ah, das kostet ein bisschen, hä? Ah, hier können wir sogar noch einen Outpost machen. Wow. Need to push back the zombies Dürnig. First. Okay, da hat es noch irgendjemand Zombies. Das ist Better gut look zu around. Wissen. Oh, ja, der mit dem Jump Kick geht eben nicht immer. Aber meistens. Oh! Schon gerade der Herz geklatscht. Das ist geil. Also, nichts drinnen gewesen. Gut. Dann machen wir die jetzt noch schnell fertig hier. Die Gesellen. Hey, nein, aber da kommen jetzt immer mehr, oder was? Fuck you. Gut. Jetzt haben wir nur noch die letzte. Na, die wird hoffentlich gut sein. Gut. Yeah. Cool. Also, schau. Dann sollen sie jetzt die abholen. I found some supplies. Send runners for pickup. I'll see who's free and send them your way. Thank you. Das regt mich jetzt auf, dass da überall noch Zombies sind. Die sollen endlich mal ein bisschen chillen, damit meine Kollegen problemlos hier durchziehen können. Ja, ich weiss halt auch nicht, ob die jetzt irgendwie zu Fuß kommen oder wie. Aber schieß jetzt grad mal drauf fürs Erste und hole da noch geschwind. Der eine überlebend, wo ist der gewesen? Schnell grad mal. Oh, so weit oben, okay. Ah nein, das ist ja wieder so ein Zombie, stimmt. Sorry. Bin auch ein bisschen verwirrt. Fahren wir hier schnell rauf. Oh, das geht aber nicht so gut. Kann ich auch einfach hier das Geländer drauf? Ja. Das sieht gut aus. Hier schnell durch den Busch. Jetzt überfahre ich das hier einfach wieder. Das ist das letzte Mal noch gäbig gegangen. Warte schnell. Was geht jetzt hier ab? Muss ich mit dem jetzt texten zuerst? Alle schon, hä? Gut. Hello, sir. Over here. How are you? Ah. Ja, oh, mal, da kann ich durchsuchen. Cool. Soll ich auch ein bisschen Mais machen? Ja, nein, dann kommt nur der Oberzombie irgendwann herzäckeln. Irgendetwas höre ich hier schon. Let's do it. Zuerst noch schnell den ausnocken. Schön. Ja, es freut mich endlich wieder mal, mit einem Partner eigentlich unterwegs zu sein, weil das ist schon eine grosse Hilfe. Jetzt sind wir ja meistens allein rumgeschuht. Ja. Also. Wo ist jetzt der Kerl? Okay, we're here. I'll start taking inventory. Found it. Ja, voll, da ist er. Schau. It's good, right? I mean, it doesn't suck. Guess I've wasted enough of your time. Let's get out of here. Take care. So geil. Ist der jetzt einfach ausgestiegen? Nein, nein, der ist schon rum, hä? Okay, so, cool. Gehen wir ab auf die Straße. Und dann verschissen wir uns hier, ja. So. Ja, der Karre scheint mir noch gut zu sein. Oh, schau jetzt. Oh, Kollegen, genau. Grüner Punkt. Also, jetzt würden wir das auch das erste Mal sehen. Das ist cool. Genau, da ist dran. Das ist cool. Bei dem läuft es gut. Dann müssen wir uns da nicht nur... Ah! Fuck! So ein Scheißdreck. Wieder mal eine Karre in den Sand gesetzt. Das ist so eine Scheisse. Aber von dem lassen wir uns nicht verwirren. I'm lucky they didn't hear that. Siehst du, da ist wieder so ein Zombie. Ja, das wäre meine Karre gewesen, die in die Luft ist gegangen. Weißt du, es ist schon geil. Sie ist so ihre Head gegen die Wange am Smashen, aber wenn ich nebendran einen huren Mais beim Durchsuchen mache, hat sie nichts gemerkt. Don't forget, you still need to go get Doc from the barracks. Ja, ich weiss, mit dem Dottore sind wir hier Oh, ziemlich shit. voll, hä? That's gonna bring trouble. Ja, ich weiss jetzt aber auch nicht genau. Es hat jetzt schon grad so getönt, als wären einige Zombies auf dem Weg. He? Ja, komm. Scheiß drauf, ich muss eine Karre finden und dann endlich das machen, was ich eigentlich von Anfang an wollte, nämlich zum Doc hinterfahren. Jetzt hoffe ich, dass da irgendjemand eine Karre rumsteht. Da hätten wir noch grad nichts. Wow. Zombie-Mob, Zombie-Mob. I need a breather. So, mal schnell schauen, ob der schnallt, wo ich bin. Der hat's geschnallt, aber der hat's gescheiter nicht geschnallt. Und der ist jetzt einfach abgelegen zur Tarnung. Nein, weißt du, das ist eine Frechheit. Wenn man nicht so viel Stamina hat, dann springt der Albe einfach auch nebendurch, wenn man einen Jump-Kick machen will. Ja, da sieht es nicht mehr so gut aus vor Fassade. He? Also die grösste Zeit bin ich jetzt da einfach am Verschwenden, indem ich das Auto suche. He? Habe ich das richtig gesehen? Da hinten scheint sich Karre zu geben. Yes. Der räuchert zwar schon ein bisschen, aber der wird mir hoffentlich schon ans Ziel bringen. Damn, I'm tired. Ja, nein, weißt du, das ist so eine Pfeife. Und ich muss ganz ehrlich sagen, jawohl, ich kann hier Zeug trinken und so, aber das mit der Ausdauer, das regt mich fast ein bisschen auf. Ich habe Games, wo das so machen, teilweise nicht so gern, weil man wird dann bestraft, wenn man daneben schlägt und so Gespäss. Und da muss ich sagen, das kann es voll nicht sein. Also, hätten wir die Zombie-Horde schnell geschlitzt. Das heisst, wir fahren jetzt Richtung Doktoren. Dann haben wir uns noch schnell eine anständige Karre. Schnell schauen, ob wir hier irgendetwas Gutes finden. In der Garage sollte es ja aber etwas Gäbiges haben. Ja, not really, hä? I don't have enough space for this. Okay. Gut. Gurgeln Zombie. Es hat schon wieder nicht funktioniert. Hey, nein, der Typ hält hey, nein, der hält richtig viel aus. So, den auch noch schnell fertig machen. Jetzt ab in neuen Jeep. Wobei, dort hinten wäre noch so eine Art Börsche oder so. He? Ja, den sparen wir uns für später. Dann machen wir uns jetzt auf den Weg zum Doc. Noch schnell die Zombie-Horde nehmen. So, die Gang halt. Ah, der gehört auch noch dazu. He? Gut, danke. Man muss ja seinem Ideal treu bleiben. Alright, was ist eigentlich das da? Sorry. Attention citizens. We've had reports of armed civilians attempting to force our patrols to provide supplies. Der andere hat es scheinbar geschafft. Be advised that I have authorized all troops to respond to such measures with lethal force. For your own safety, die Ressourcen remain in your heimzubringen. homes and wait for this to blow over. So, sorry. Kann ich echt hier oben rein? In den Trailerpark? Nicht wirklich, hä? Gibt's da auch irgendetwas Gutes zum Mitnehmen? Ausser Damn, I'm tired. Ausser der Pickup-Truck. Sieht gar nicht so aus. Da hing jetzt noch ein einsames Häuschen. Vielleicht hat es da irgendetwas Gutes drin. Oh nein, nein, nein! Oh fuck, bin ich jetzt verklippt! Shit! Ah! Eigentlich habe ich jetzt nur schnell oben rechts New Location Discovered gelesen und dann zack, wird schon vom Zombie angefallen. Naja. Eine Handgranate. Wow. Ja, komm weg mit dem Crap. Die ziehen wir uns auf jeden Fall hin. Bisher noch nie eine gefunden. Wenn ich mich nicht täusche. Also da können sie wieder etwas Gutes haben. Yep, genau. Jetzt können wir wieder sagen, sie sollen das holen. Found some supplies. Send runners for pickup. I'll see who's free and send them your way. Thank you. Ah, da hat's noch mehr, hä? Dann können sie das auch mitnehmen. Kann ich nicht, hä? Nein. Okay. Whatever. Ist die auch zum Durchsuchen, ja. Schnell mal schauen, was man hier noch mitnehmen kann. Dort hat es auch Ressourcen. Okay, interessant. Ja, yeah, Baseball brauche ich nicht, danke. Und weiter geht's. He? Nehmen wir doch den grad mit, dann müssen wir weniger weit laufen. Wär's geil. Einfach im echten Leben überall einsteigen könnt. Da, der Ding. Was ist los? Ich komme aber nicht so draus. Aber vielleicht müsste ich im Lager auch noch mit jemandem reden. Das haben sie mir, glaube ich, auch noch mal gesagt. Es kann jetzt sein, dass der, der die Ressourcen geht holen, dass der abkratzt. Weil wir ihn nicht beschützen oder so. Wir müssen eben wirklich noch viel, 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 viel schauen. Aber da schauen wir das anders mal. Könnt ihr euch noch erinnern an die gestrige Folge, wo ich hier rechts verzweifelt habe, probiert, eine Karre zu holen. Aber wisst ihr was? Ich tue wieder mal von meiner Hauptidee eigentlich mich abwenden und gut schnell schauen, was hier alles abgeht. Weil es ist so, dass... Oh, shit, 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 shit. Die Frage ist wirklich, was hier alles abgeht. Nein, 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 chill's mal hier. So, zum Glück. Wow, zum Glück geht die Machete so ab hier. Jesus Gott, ist doch gemetzelt worden. Gut, sie schreien von überall her. Jetzt muss ich ein bisschen auf meine... Oh, der hat es gerade fertig gemacht, cool. Ein bisschen auf mein Stamina schauen, nicht, dass ich wieder out of breath plötzlich bin. Muss ich jetzt so die Stegen rauf, oder was? Oh, schon. Ich laufe gerade ein bisschen langsam. Aha, hier könnte ich einen Outpost machen, hä? Soll ich echt das machen? Ja, ich komme gar nicht raus, aber ich mache das jetzt mal. Looks like a good spot for an outpost. Should I tell everyone to pack up? Let's make this outpost happen. Mal schauen, was passiert. Man muss ja auch ein bisschen experimentieren bei diesen Games. I'll check to see what's here. Okay, die hat auch genug Platz für unsere Kollegen. Das exquisites Bad. Mama, das kommt gut. Hier hat man gute Aussicht von hier oben. Ich frage mich einfach, wo die Zombies sind, die sich hier die ganze noch bemerkbar machen. Aha, ersten hätten wir. Mann, das kannst du doch nicht sein. Jetzt muss ich extra mit Jump-Move machen und dann werde ich hier so verarscht. Yeah. Aha, Search, ja. Wow, ah, das ist jetzt der Locker. Das ist geil. Hat es jetzt noch Zombies? Yep. Einer, hä? Einer mehr. Gut. Die Waffe nimmt langsam auch ein bisschen Schaden. Aber wir werden jetzt mal ablecken, was wir nicht brauchen können. Okay, cool. Das wäre ein Energy Drink, den ich vielleicht mal trinken könnte. Dann hätten wir hier... Ist das Pumpe, hä? So. Ja, den legen wir auch mal weg. Und der Schalldämpfer weiss ich auch gang noch nicht. Vielleicht kommt er uns mal hilfreich, aber eventuell nicht in diesem Durchgang. Also, jetzt ist die Frage, ob wir hier eben unser Lager aufbauen können. Ob da überhaupt jemand kommt. Ob wir da jetzt noch ein bisschen Zombies schlitzen. Und überhaupt, da oben wäre es schon noch chillig. Ganz ehrlich, man ist schön beschützt von dieser Felswand. Jetzt noch schnell die Zombies hier fertig machen, die hier in unmittelbarer Umgebung sind. So. So. Jetzt da noch geschwingt. Dann da noch geschwingt. Yeah. So. Und dann hätten wir das, glaube ich, oder? Wir dürfen hier jetzt gerne einziehen. Jawohl. Schnell noch schauen, ob wir ein paar Zombies anlocken. Nein, cool. Endlich wieder ein Schneidwerkzeug. Ah, schau jetzt, da ist auch noch einer. Los mal schnell, Bürschli. Jetzt haben wir doch gemeint, wir sind hier ganz für uns allein. Gut. Das Einzige, was ich mir eigentlich noch wünschen würde, ist irgendeine Waffenkiste zu finden, wo etwas richtig Geiles drin ist. Ja, aber eben, es werden nicht alle Wünsche erfüllt. Ich sehe, wir sind jetzt schon wieder auf die 20 Minuten zu. Und das Gute ist, wir haben jetzt hier einen Outpost gemacht. Das heisst, das nächste Mal, wenn es weitergeht, das heisst morgen, sollten wir gerade hier können starten und dann gehen wir uns endlich den Dottore anschauen. Ja? Jetzt ist es aber nur so, falls ihr das nicht möchtet und möchtet, dass ich irgendetwas anderes noch mache, Coming home now. Hey, nein, meinen Kollegen geht's nicht so gut, oben links. Sagt mir's doch einfach, he? Es gibt sicher noch andere Möglichkeiten, es zieht nicht rein. Wir können auch direkt zu Judge Lawton gehen. Ja. Ich würde doch sagen, das wären doch gerade die zwei Missionen, die wir jetzt hier haben. Dann würde ich sagen, Nummer 1 Kommentar, den ich machen werde, ist zum Doktor gehen. Nummer 2 ist zu Judge Lawton. Und Nummer 3 ist einfach umsäckeln und durchdrehen. Ja. Das wär's von meiner Seite. Macht's gut. Tschüss zusammen.